Ich hab das jetzt aufgenommen, ich stell das noch immer rein. Oh, und er sagte noch vorhin zu uns, ja, ich geh mal lieber schlafen. Minum. Boxen aus. Ja, lol. Ich will ja nichts sagen, der Spotty pennt. Ach, schade. Dein scheiß Mikro von der Fresse. Ey. Deutschland, den kann ich nicht hören, der pennt. Alter. Lol. Ja, nicht. Oh, tut mir jetzt schon leid.